Hallo, willkommen zu einem neuen Video auf diesem Kanal. Das hier ist der zweite Teil, wo wir uns die Minecraft-Welt hier angucken. In diesem zweiten Teil geht es darum, was außerhalb von Snifronien ist. Und jetzt geht's auch schon los. Und zwar, das erste ist erstmal, wir gehen hier die Treppe runter mit den wunderschönen Blumen beim Dorf. Dann ist hier erstmal der ganze Bereich für Schifffahrten, kleine Boote genauer gesagt. Hier über diese Brücke geht es hier rüber zu unserem selbstgebauten Wald, zu unserem Fichtenwald, zu unserem großen Fichtenwald. Das erste, was es hier gibt, ist erstmal das Haus. Kommt euch vielleicht ein kleines bisschen aus dem ersten Teil bekannt vor. Denn ich und Tim Bühler haben ein Battle gemacht, wer das Haus besser nachbauen kann. Ich glaube, Tim Bühler hat sogar gewonnen. Er hatte nur ein einzelnes Foto von dem Haus. Also würde ich ihm dafür den Punkt geben. Dann ist hier ein kleiner Wachturm. Und hier ist unser Strand mit Liegematten, wovon anscheinend ein paar kaputt gegangen sind. Dann gibt es hier auch noch den Bereich für noch mehr Schiffsfahrten und Angeln. Ja, ich weiß, ganz toll. Angeln. Dann direkt dahinter ist unsere selbstgebaute Struktur mit dem Namen Snümlen-Wachturm. Der Snümlen-Wachturm kommt immer mit diesem Lagerfeuer hier und mit dem Fahrzeug hier, was Heu hierher bringt. Aber die Struktur an sich ist das hier. Es ist ein Wachturm von den Snümlins. Und Snümlin ist ein Volk, was wir uns ausgedacht haben, was früher auf dieser Welt gelebt haben, sozusagen. Hier unten ist erstmal kein Loot. So sieht der erste Stock aus. Und die Stöcke verändern sich natürlich auch immer, wenn es die Struktur wirklich geben würde. Und hier der zweite Stock ist schon was Besonderes. Und zwar, hier sind so kleine Einkerbungen in die Wand, wo man durchschießen kann, weil es ist ja ein Wachturm. Hier ist auch schon ein bisschen Loot, und zwar Knochen und Eisenhelme und ein Bogen. Dann gibt es hier oben so eine kleine Schmiede. Hier sind auch wieder so Einkerbungen, wo man durchschießen kann. Die Rüstung haben wir auch in Dungeons und so gefunden. Und weil wir sie nicht gebraucht haben, haben wir sie hier wiederverwendet. Ihr werdet auch wiederverwendete Rüstungen bald gleich noch sehen. Dann ist hier oben der richtige Teil vom Wachturm und hier sind ein paar coole Sachen drin. Von hier aus kann man auch unser Dorf Snifronien schön sehen. Und auch diese schönen Fichtenbäume. Und das was mit dieser eigen gebaute Struktur. Ich habe überlebt. Und wenn man hier wieder rüber geht, findet man erstmal diese Röhre. Das zeige ich euch aber erst im nächsten Video, im Part 3. Dann gibt es hier hinten einen Mob-Spawner, der direkt unter unserem Dorf ist. Die Farm ist auf jeden Fall gut. Keine Ahnung, warum da Zombiefleisch drin ist. Aber egal, es ist ein Skelett-Spawner. Ich bin mir sicher, ob ich schon gesagt habe, aber egal. Auf jeden Fall, wenn wir hier draußen wieder sind. Aua, meine Ohren. Erstmal hier. Hier ist unser kleiner Park. Unser kleiner Pilzepark, wo man
oben rumspringen kann. Ich bin mir nicht sicher, wie man da hochkommt. Warte. Hier. Unser kleiner Park. Unser kleiner Pilzpark, wo man hier schön rumspringen kann und mit der Elytra ein bisschen rumcruisen kann. Man kann hier ein bisschen chillen und rumfliegen halt. Und dann, für das nächste brauchen wir auch eine Elytra. Und zwar, das hier ist unser Schrank, den wir abgebaut haben. Wir haben das nicht mit TNT weggemacht, wir haben das alles per Hand abgebaut. Und darunter ist sogar noch eine Skalkhöhle. Und zwar hier ist überall Skalk und wir haben uns gedacht, wir bauen hier mal eine Ancient City nach. Sieht auf jeden Fall sehr gut aus. Ich flieg mal in der Meer rein. Wir haben da drin auch selber ein Mineshaft gebaut. Würde ich euch jetzt aber nicht zeigen. Ich werde sonst wahrscheinlich sterben. Dann, wenn man hier lang geht. Wartet mal kurz, ich muss die Elytra wegmachen. Wenn man hier lang geht, dann ist man erstmal wieder am Eingang. Aber wenn man hier weiter geht, hier ist das Haus von Ian. Das ist eine Person aus unserem Dorf, die sich entschieden hat, nicht im Dorf zu leben, sondern draußen in der Natur. Er hat ein wunderschönes Haus gebaut, finde ich. Und das war's eigentlich auch schon, glaube ich, mit den Sachen außerhalb vom Dorf. Ah, nee. Da gibt's ja noch eine kleine Kleinigkeit. Ich leg da mal kurz hin. Ihr habt vielleicht schon im ersten Teil auf der Karte gesehen. Wir haben hier ein kleines bisschen in Nether nachgebaut. Hier ist ein Rune Portal. Und hier ist ein kleiner Wachturm. Und hier ist auch jedes Biom, glaube ich. Hier ist das normale Nether-Biom. Da ist Soul Sand Valley, Crimson Forest und den Namen, da habe ich vergessen, wie der heißt. Hier oben ist dann noch so ein kleines bisschen Erze und dieser kleine Wachturm haben wir aus einem offiziellen Minecraft-Buch ein kleines bisschen kopiert. Sieht auf jeden Fall mega gut aus. Das war's jetzt aber wirklich mit dem Video. Und ich hoffe, dass es euch gefallen hat. Wenn ja, dann lasst gern einen Daumen nach oben da und abonniert den Kanal. Das würde mir sehr, sehr helfen. Und tschüss, sage ich dann auch mal zu euch. Tschüssi.